Martin Hansen Merci, Herr Präsident. Die Damen und Herren, die Education muss für uns alle eine politische Priorität tun. Am Programm National de Reform hält die Regierung ein Objektiv für die Education fest, das schon ein paar Mal genannt gehen, für den Décrochage scolaire unter 10% zu halten. Am Rapport stehen dann noch eine Reihe von Maßnahmen für das Ziel zu erreichen. Mit der Education, also ein ganz vaster Bereich, an Maßnahmen für den Décrochage zu vermeiden, fängt schon an der Grundschule an. Dafür will ich Einzelpunkte, die für uns ganz wichtig sind, auf vier streichen, für mich als leider nicht Zeit. Sprachen, ein wichtiges Sujet. Ich schwenke, wie gesagt, bei der Grundschule an, die beim Cycle 1, fakultativen Präkurs und 2 Jahre Spielschule fängt, dann am Cycle 4, 2 abhält. Als Kanner gehen also 8 bis 9 Jahre an die Grundschule, was eine ziemlich lange Zeit ist. Laut OECD-Bericht wird an der Grundschule pro Jahr 40% von der Unterrichtszeit für die Sprachenlehrerin genutzt. Das muss durchgehen. Aber wenn es nicht durchgeht, dann muss man sich konkret vorstellen, was ich auch Lob machen. Am Bildungsbericht ist nur zu lesen, dass 45% von unseren Kindern am Cycle 3 den nationalen Bildungsstandard an der Lesekompetenz nicht erreichen. Das heißt, nicht so lesen können, wie man das gern hätte. Die Lesen, die Damen und Herren, also die Grundlage für das zukünftige Lehren. Das kann auch laufen Gefahr, an ganz vielen Unterrichtsfächern nicht mitzukommen und eventuell zu dekrochieren. Wie kann dieses Problem, das bekannt ist, angepackt gehen? Laut Bildungsbericht als eine gezielte Förderung von der phonologischen Bewusstheit die vierte Alphabetisierung immens wichtig. Das phonologisch üben, nenne ich es mal, bleibt da üben, muss etwas systematisch geschehen. Heimat da könnt, respektiv sollt, am Cycle 1 spielerisch angefangen gehen. Wir brauchen aber dafür qualitativ hochwertige Programme mit der entsprechender spielerischer Methodik, auch für den Cycle 1. Wir brauchen entsprechend Unterrichtsmaterialien für den Enseignant zur Verfügung zu stellen. Das Unterrichtsmaterial muss für uns spezifisch Lützeburg Personen ausgeschafft gehen. Wir können also noch viel am Cycle 1 machen, und müssen nicht schon für drun aufhängen. Herr Präsident, die Damen und Herren, es steht auch fest, dass 6 bis 10% von unseren Kindern an einer spezifischen Lehrstörung leiden. Und dass es wichtig ist, dass Störungen so früh wie möglich zu erkennen. Das wäre am Cycle 1 durchaus schon möglich. Für das Störungen aber können erkannt gehen, brauchen wir neben ausgebildetem Personal auch speziell und uns zu Lützeburg angepassten Diagnostikelemente. Als das Minister berät, der ausschaffen zu lassen. Schaffen Frauen kommen beim Minister an. Wir können vieles Terrain machen, ohne viele Institute müssen zu schaffen. Auf dieser Platz will ich noch einmal daran erinnern, dass François Hetto den 1. Februar eine Interpellation zu diesem Sujet angefordert hat. Man war leider noch kein Datum gekriegt. Herr Präsident, die Damen und Herren, es stellen sich noch andere Fragen zum Cycle 1. Zurzeit gehen nämlich 92,9% von den Kindern an den Präkurs. Und das zum Teil nach nimmen teilweise. Für was nimmen 92,9%? Für was nimmen teilweise? Heute gibt es eine Reihe von Ursachen, die aus dem Bilan vom Präkurs herauszulesen sind. Nicht allgemein hat zum Beispiel genug Plätze zur Verfügung, für das Kinder können den ganzen Tag gehen. Das kann ich auch aus Erfahrung bestätigen. Und noch als eigene Erfahrung kann ich bestätigen, dass wenn ich schafft, aber wenn zusammenarbeitet, zur Maison Relais noch nicht optimiert ist, dass es dann organisatorisch bald unmöglich ist, für von dieser Offert zu profitieren oder es hat eine gute Nachbar, ein gut Pomi oder Bopi, die abspringt. Mit darüber, meine ich, sollen wir nicht bauen. Am Sinn von der Chancengerechtigkeit müssten an unseren an erstens an alle Gemenge genug Plätze zur Verfügung stellen, dass all Kant könnt, während der Schulzeiten an den Präkurs gehen. Und zweitens, Zusammenarbeit zwischen der Maison Relais an den Präkurs muss optimiert gehen. Es wäre interessant zu wissen, ob der Herr Minister auch dieser Meinung wäre, aber wann er der Meinung wäre, was er machen, für das Ziel zu erreichen. Als CSV sind wir der Meinung, dass der Staat soll ab dem Cycle 1 seine Verantwortung überhören, für alle Kinder gute Startchancen zu geben, für sie sprachfit zu machen.
Von 0 bis 3 Jahren sollen wir den Eltern Decision überlassen, wo und wie sie ihr Kinder gern betreut hätten. François hat das schon gesagt. Wir haben noch ganz viel Chantien, noch ganz viel Sput ab dem Cycle 1, den sollen wir nutzen. Soll ich es präzisieren? François Hetto hat das gesagt. Ich meine, das kommt. So, Herr Präsident, die Damen und die Herren, den Herr Minister sagt uns auch, als Kanner und Flemm am Französischen. Das kann ich mit 2 Händen unterschreiben. Ich bin auch Mädchen, schon kein Feier, schon auch eins. Das lehrt auch nicht ganz gern Französisch. Wenn ihr eben auch guckt, welche Sprache gelehrt gehen, da kann ich das verstehen und du hilft den gratis bilingual Kannererziehung gar nicht. Wir brauchen grundlegend überschaffte Programme mit einer angepassten nach Methodik und Didaktik und da sind ich nicht mehr Herr Baum auferstanden, da darf Politik sich nicht raushalen. Französisch und Deutsch müssen als Fremdspruch gelehrt gehen, sie sind für uns Fremdsprachen. Den Herr Minister so da ist, dass heute drunter Gift geschafft gehen. Ich weiß aber gerne, wie weit dürbichte Viren. Die Damen und Herren, an unserer Grundschule gibt es eine immens große Heterogenität, die in nächster Zeit nicht wird auffüllen. Wir brauchen einen differenzierten Unterricht, weil es bewiesen dass gleich Aufforderungen und kann mit unterschiedlichen Lehrvoraussetzungen die Leistungsunterschiede noch zusätzlich verstärken. Wir müssen auf der einen Seite die Schwachschüler so gut wie möglich fördern, aber auf der anderen Seite auch die mich stark so gut wie möglich fördern. Auch das ist wichtig. Weil wenn sie bis einmal verleiert tun, sich richtig anzustrengen, verleiert tun, zu lehren, da wird es schwierig, ihnen das nach einmal beizubringen. Da kann viel Potenzial verloren gehen. Es gibt verschiedene Möglichkeiten für zu differenzieren. Und ich bin davon überzeugt, dass die Enseignants und die Schulkomiteen für hier spezifische Situationen gute Lösungen, zum Beispiel am Kader von ihrem PRS, können finden. Aber da müssen die Schulen auch die Moyens kriegen. In dem Kontext würde ich aber gerne vom Herrn Minister wissen, mir vielleicht kann ja ein anderer machen, noch ein darauf antworten, wo die angespürte Kontingenzstunden an Posten investiert gehen, die nicht direkt an der Schule sind, zumindest so der Herr Minister ist das, wie kann für einmal kleine Schulen nach richtig gut differenziert gehen? Können eventuell zusätzliche Stunden in Schulen verdient gehen, die am Kader vom PRS ein kohärentes Konzept für Differenzierung auch noch, da komme ich noch darauf zurück, für die Hausaufgabenhilfe ausgeschafft haben. Wegen Evaluierungen möchte Minister sich an diesem Punkt a Gött Kontingenzberechnung vielleicht noch einmal evaluiert. Die Damen und Herren, wie die rezent OECD-Etüde belegt, hat den sozioökonomischen Hintergrund einen immens großen Einfluss auf die Réussite scolaire. Das hat mehr Ursachen. Mir Fakt ist einfach, dass bei vielen mehr schwachen Kindern die Eltern daheim das nicht können helfen. Der Herr Minister hat ja die Idee abgeworfen, dass alle Kinder sollen von 4 bis 5 Uhr Nachhilfe kriegen. Das Idee ist, und das ist auch gut so, nicht beibehalten. Es wäre, entschuldigt den Ausdruck, auch Quatsch gewesen, eine kollektive Nachhilfskur für alle Kinder zu geben. Aber das Problem besteht einfach. Wie könnt die Hausaufgabenhilfe am Sinne von der Chancengerechtigkeit besser organisiert gehen? Welche Synergien können zwischen Schule, Maison Relais besser genutzt gehen? Welche Lösungen gesagt das Ministerium 4? Und da will ich auch noch gerne den letzten Punkt zum Fundamental erwähnen, über den zu Lützburg nicht ganz viel geschwärzt wird. Und zwar ist das der naturwissenschaftlichen Unterricht. Das bewiesen, dass Kant bei der jungen Jahren lehrt, naturwissenschaftlich Fragen zu behandeln, besser darauf vorbereitet, als für allgemeine Probleme umzugehen, Lösungen zu sichern. Auch hier bräuchte man kompetenzorientiert Lehrpläne auf fächerübergreifend Unterrichtsmaterialien. Wie gesagt, das Ministerium dort Stellung von den Scienzen an der Grundschule. Nach dem Cycle 4.2 kommen als Kanner dann an die Lycée, an der Klassik, den Technik oder auch eventuell an der Regime Präparatoire. Die Orientierungsprozedur wird reformiert. Ich will auf dieser Platz
nicht weiter drauf angehen. Ich meine, dazu kriegen wir nach Gelegenheit. Aber ich meine nicht, dass diese neue Prozedur hilft, den Décrochage scolaire sowie dem PNR als Mesure abgezählt wird, zu reduzieren. Allgemein kann ich aber sagen, dass man ganz viel orientieren nur die Sprache. Schon so rum Sprache könnte ich sagen. Aber wenn du sprichst, am Enseignement sekundär sich nicht ändern, dann muss man das ehrlicherweise auch so beibehalten. Auf der anderen Seite wissen wir aber auch, dass ich kann zum Beispiel ein ganz gute Mathematiker sind, ohne dass er muss ganz gut am Französischen sein, wenn er nicht gerade an den Enseignement geht, und ich meine, du musst ja nicht Schiedverein hingehen. Bei der Reform vom Lycée wäre schon einmal Sprachprofile an Diskussion. Es wäre an Diskussion, den Studenten eine gewisse Choix zu lassen, zwischen zum Beispiel der Sektion B, Französisch auf einem ganz hohen Niveau, an einem hohen Niveau, dasselbe für die anderen Sprachen. Organisatorisch wäre das durchaus machbar, weil es gibt am Technik, am Cyclin für gemäht. Das ist auch Mittel zum Beispiel für der Diversität Rechnung zu tun. Folgende Fragen müssten natürlich geklärt gehen. Wer braucht welches Niveau an den Sprachen? Zum Beispiel die Studenten, die gerne Enseignant an der Grundschule geht, die müssten das Niveau avancé am Französischen und am Deutschen und schmengen, das als klar. Wie können wir Englisch, ein Spruch, die auf viele Bereiche, zum Beispiel in der Forschung, auf vielen technischen Bereichen, mehr eine große Bedeutung hat wie Französisch, besser fördern? Wie gehen respektiv sollen Sprachen enseigniert gehen, wie eine Bedeutung mit Literatur für die einzelnen Sektionen nun? Wie viel wird überhaupt nach richtig Spruch gelehrt am Enseignement sekundär? Wie können wir Sprachen mehr effektiv lehren? Heute so, just ein paar Zahlen, ein Schüler, den auf der Quatrième den hat bis dahin hat circa 1,6 Schuljahre nimmen Französisch. Und dabei könnten noch ein halbes Schuljahr dabei, wo er Fächer hat, wo just Französisch geschwärzt wird. Es muss sich also auch fragen, wie können wir, nur an diesem Beispiel, speziell Französisch, mehr effektiv lehren. Und an dem Sinn hätte ich gerne dem Herrn Minister für frohe Gestalt, ich stelle sie da über, wird auch für den Lycée und der Sprachproblematik geschafft, wann jo wert. Könnt eine Reform vom Enseignement sekundär? Anscheinend jo. Basiert das Reform Avant-Projet de loi, den wir kennen. Laut Rapport annuell vom Ministère soll 2015 genutzt für den Avis vom Staatsrat zu interpretieren auf für Travaux préparatoires. Wie eng Übungen sind da genau gemäht gehen? Nach einmal, könnt Reform oder gi nimme per Deler herausgepickt, an der Rest überlässt den Minister der Autonomie von der Lyceen. Das ist das sicherlich, vielleicht dem einfache Weg mehr an den Herrn von der CSV nicht der richtige Weg. Die Autonomie soll noch weiter ausgebaut gehen. Mit der Kader, innerhalb von dem die Autonomie soll auflaufen, muss vom Minister klar definiert gehen. Das ist seine Verantwortung. Es muss in unkontrollierte Wirrwarr von Lycée verhindert gehen. Es muss flächendeckend, qualitativ, hochwertig und vergleichbar Angebot für alle Schüler garantiert gehen. Neben der Reform vom Sekundär werde ich sicherlich nicht die Reform von der Berufsausbildung vergessen. Eine Reform, die unbedingt notwendig ist, eine Reform, die überfällig ist. Leider lässt Zeit nicht so, aber ich gehe ganz kurz darüber an. Erstens, die Orientierung soll verbessert gehen. Das steht auch am PNR dran. Ob dafür der Projet de loi zu der Maison de l'Orientation durchgeht, bezweifeln wir. Aber es wäre aber trotzdem interessant zu wissen, wo der Projet de loi drin ist. Der 4. März 2015 war ein Depot, den 21. Oktober 2015 hat der Staatsrat sein Avis aufgegeben. Er leidet also nicht um Staatsrat. Dönner war einfach Funkstille, wo nicht mehr hören. Dann zur Berufsausbildung allgemein. Der 27. November 2014 war hier in der Chambre auf Aufruf von den Linken eine Interpellation zur Berufsausbildung. Als CSV hat man durch schon eine Reihe von Verbesserungsvorschläge gemäht. Ein Party von diesen Vorschlägen fand ich auch am Projekt vom neuen Reglement Grand du Corps über die Promotion, respektive am neuen Projet de loi. Aber, das, was gemäht wird, das hätte schon könnte für 2 Jahre gemäht gehen. Für was erreicht? Für was die 2 verlorene Jahre? Du hättest nicht müssten, ob die, wie den Herr Premier sie genannt hat, tiefgreifend Analyse gewährt geht. Das, was an der Analyse herauskommt, hat jeder, der ein bisschen etwas mit der Berufsausbildung zu tun hat, der Minister schon könnten, für eine paar Jahre wahrscheinlich sogar ein bisschen mehr.
Wann als Premier des Analyse als tiefgreifend beschreibt, da froh ich mich schwärzing Definition von überflächig aus. Was geschieht lo mit dem ursprünglichen Projet de loi? Wir haben viel frohen, und als CSV hatte man den Minister am Dezember gefragt, für bei uns an die Kommission zu kommen. Für uns den aktuellen Stand von den Ürbischten bei der Berufsausbildung vorzustellen. Biselo ist er noch nicht an die Kommission dafür kommen, denn Herr Lextelles hat mich schon demütig gefragt und hat mir ein Datum proposiert. Ich fand nicht schön, dass die Regierung der Chamber und in diesem Fall vor allem der Berufsausbildung so wenig Bedeutung zugesteht und nicht echter, ob es so eng Demande angeht. Herr Präsident, ja. Die Damen und die Herren, wir schwätzen Zukunft, so den Herr Minister zur Schulrentree. Ich hoffe ja noch immer, dass wir an Zukunft nicht so schwätzen, mehr. Wir haben noch ganz viel zu schwätzen an Zukunft über die ugefangenen und nicht ugefangenen Chantier. So nicht. Merci. Merci auch der Madame Hansen. Aber kommen dann zu der letzten Rednerin für den Noven, Madame Cécile Hammen.